Hallo und herzlich willkommen, meine lieben Freunde da draußen, hier zu einem weiteren Kanal-Update-Video. Das letzte ist ja jetzt schon mehr als einen Monat her, anderthalb, ich glaube sogar fast zwei. Es wird mal wieder Zeit, dass ich euch über ein paar Veränderungen aufkläre. Nummer eins: Beginnen wir mal mit unserer Kanalsituation. Ihr seht, ich habe da oben 4 Fenster offen, das hat Gründe. Ich werde auch später noch darüber reden, dass ich eine neue Technik habe, das aber nur ganz kurz. Und ich habe am Ende noch eine kleine Gaming-News für euch, die manche von euch wahrscheinlich sogar brennend interessieren könnte, falls sie es nicht ohnehin schon wissen. Aber beginnen wir jetzt erstmal mit meinem Zustand. Ich habe als allererstes mal angefangen, in letzter Zeit zu erfahren, was eigentlich mit mir los ist. Und an der Sache bin ich immer noch dran. Ich kann euch aber versichern, dass es mir inzwischen wirklich sehr viel besser geht, auch wenn die endgültige Lösung sozusagen dieses Problems natürlich noch ein bisschen auf sich warten lässt. Aber ich bin inzwischen wieder über viele, viele Wochen in der Regel zu 90% oder sogar noch mehr recht gut gelaunt und kann eigentlich wieder voll arbeiten. Ich habe inzwischen auch schon einige meiner Creator-Kollegen darüber in Kenntnis gesetzt und ja, bin auch wieder bereit für Multiplayer-Aktionen. Allerdings werde ich nicht mehr bei allem mitmachen, aber ich werde auf jeden Fall dabei sein. Ne? Also ich halte weiterhin so ein bisschen meinen Stress im Zaum und lasse mich auch nicht von mir selbst treiben und von dem, was quasi in meinem Kopf so vor sich hin spukt. Ich hoffe zumindest, dass ich das hinbekomme, bin aber sehr zuversichtlich. So, das nächste ist, worüber ich hoffentlich sehr zuversichtlich sein kann, ist die neue Kanalsituation. Ich habe ja bis jetzt eigentlich hauptsächlich alle Videos, die normale Videos sind, YouTube Let's Plays, Kanal-Updates, immer auf Mr. Merp gebracht. Und der Kanal ist saumäßig voll. Und das ist natürlich auch ein Nachteil für euch, weil ihr dadurch nicht immer unbedingt das Video mitbekommt, das euch interessiert. Das heißt also, ihr könnt nicht sinnvollerweise die Glocke setzen oder sowas in der Art und Weise. Mir fehlt zum Beispiel seit Ewigkeiten, liebes YouTube, eine Funktion, bei der ich eine Glocke bei einer Playlist machen kann, aber ich sag's ja nur, das geht leider nicht. Also müssen wir weiterhin mit unterschiedlichen Kanälen arbeiten. Deswegen habe ich ja ursprünglich den Merp Uncut Kanal eingeführt, auf dem ich all die ganzen ja, Livestreams drauf packe. Übrigens, ich bin immer live. Samstag, Sonntag und Montag in letzter Zeit und spiele unterschiedliche Spiele. Sonntags zum Beispiel immer Total War Warhammer, wie ihr gerade eben sehen könnt. In letzter Zeit gab es ein bisschen Millennia, aber auch einiges an Project Zomboid habe ich vor allem immer samstags gespielt. Abonniert also gerne Merp Uncut, wenn ihr das nochmal sehen wollt, oder schaut live auf twitch.tv/merp vorbei. Aber es gibt natürlich auch noch andere Projekte. Wie gesagt, es gibt ja auch manchmal Rollenspiele, wie zum Beispiel Baldur's Gate, oder auch Survival-Spiele, wie zum Beispiel Project Zomboid oder The Long Dark und so weiter und so fort, die ich gerne machen möchte, die aber tatsächlich nicht mehr so wirklich rein platztechnisch auf Mr. Merp draufpassen. Deswegen habe ich mir gedacht, ich unterteile das erstens, damit es übersichtlicher wird. Das ist für uns alle sehr, sehr vorteilhaft. Und ihr könnt dann gezielt, weil ich auf Mr. Merp nur noch Strategie machen werde und die Kanal-Update-Videos, könnt ihr einfach gezielt dann die Glocken setzen auf den Kanälen, was für euch wiederum ein Vorteil ist. Deswegen habe ich jetzt eingeführt, dass es jetzt den neuen Merp RPG Kanal geben wird. Ich verlinke euch die Links alle unten in der Videobeschreibung. Ich würde mich saumäßig freuen, wenn ihr diese Kanäle abonnieren könntet. Ihr könnt ja die Glocke weglassen. Es sei denn, es interessiert euch, dann dürft ihr sie gerne einschalten natürlich. Und da werde ich hauptsächlich Rollenspiele machen. Mein Debütprojekt ist jetzt gerade eben Dragon's Dogma, das ich jetzt mir gerade eben ja, von Games Planet habe geben lassen. Die haben sich gefreut, dass ich das gerne zeigen will. Und ich weiß um die Diskussionen um das Spiel herum, aber ich persönlich finde es eigentlich ganz nice, es zu spielen. Und die ganzen Diskussionen, sage ich jetzt mal, kann man auch, ich sag's mal, ohne Probleme umgehen oder die Gründe für die Diskussion kann man ganz gut umgehen, aber darauf gehe ich dann im Let's Play hier eher ein. So, und falls ihr euch interessiert für Survival Games, wie zum Beispiel auch Project Zomboid und Co., dann gibt es jetzt hier auch den Merp Survival Kanal. Da ist sogar mein neues Maskottchen Mülli, den haben wir neulich im Livestream gekürt, oben auf der ja, Information, auf dem Kanalbanner. Nochmal Dankeschön an Terror Kauz, eine Zuschauerin von mir, die ihn gezeichnet hat und der ist jetzt hier das Maskottchen auf dem Kanal. Da wird jetzt auch in den nächsten 1, 2 Wochen Content draufkommen. Mein erstes wird natürlich Project Zomboid sein und in der Zukunft werden wir vielleicht auch mal ein paar andere Survival Games machen. Also alles, was im Grunde ein reines Survival Game ist. Also Frostpunk zum Beispiel wäre für mich immer noch ein Strategiespiel. Währenddessen, oder auch Timberborn ist immer noch ein Strategiespiel, aber Project Zomboid oder sowas in der Art und Weise, das ist auf jeden Fall ein Survival-Game und würde dann hier landen, währenddessen Timberborn natürlich weiterhin auf Mr. Merp bleibt, genauso auch wie ein Frostpunk auf Mr. Merp weiterhin kommen würde, wenn ich es demnächst mal machen würde.
Wahrscheinlich mache ich es aber auch eher im Livestream, also Frostpunk. Ja, also das ist die aktuelle Situation. Auch hier würde ich mich natürlich saumäßig freuen, wenn ihr diesen Kanal abonnieren würdet, denn für mich hat das erstens auch einen großen Vorteil, wo ihr mir helfen könnt. Denn wenn ich 1000 Abonnenten erreiche, kann ich endlich selber bestimmen, wie Werbung kommt. Das heißt also, ich kann selber einstellen, an welchen Stellen Werbung kommen soll, und dann kommt auch nicht mehr so viel Werbung, denn YouTube neigt dazu, sehr, sehr wirr Werbung zu setzen. Also wenn man das die von alleine machen lässt, dann kann es auch sein, dass in den ersten 5 Minuten 3 Werbeblöcke kommen, und das will niemand. Ich will das auch nicht, weil dann seid ihr genervt, und ich will halt nicht, dass ihr genervt seid, logischerweise. Auf der anderen Seite für mich hat es den Vorteil, wenn ich die 1000 Abonnenten erreiche auf diesen Kanälen, dass ich dann hier auch endlich, wie gesagt, monetarisieren kann. Das heißt, dann bekomme ich Geld für die Videos, ich verdiene hiermit mein Geld, was ich hier tue, und damit würde mir auch einen Gefallen tun. Also für euch ist der Vorteil einerseits, ihr habt eine bessere Übersicht, welche Art von Spiel, genre-technisch jetzt getrennt auf den Kanälen läuft. Ihr könnt also gezielt die Glocke setzen, und ich kann dann für euch einstellen, wo die Werbeblöcke kommen, damit die nicht an zu nervigen Stellen kommen. Das ist aus eurer Sicht der Vorteil, und für mich ist der Vorteil, dass ich dann endlich ein bisschen die Kohle verdiene und auch ein bisschen mehr Übersicht habe. Das heißt also, naja, hoffentlich klappt's. Hoffentlich klappt's auch, dass dadurch vielleicht mehr Leute sich für meine anderen Projekte interessieren, weil Mr. Merp könnte wahrscheinlich auch ein bisschen schneller wachsen, wenn ich hier nur Strategiespiele machen würde. Ich probiere es auf jeden Fall aus. So, es gibt noch eine weitere Sache mit dem Kanal. Ich habe ja bei Timberborn eingeführt, dass ihr als Patreons, das werde ich allerdings ändern, dass ihr als Patreons quasi in meinen Spielen wie in Timberborn auftauchen könnt. Ich werde in Zukunft auf Patreon eigentlich nur noch die höheren Stufen, das werde ich auch nochmal auf Patreon klar machen, in den Spielen einbeziehen lassen. Das sind wahrscheinlich auf Dauer jetzt erstmal nur die Gefährten, also die allerhöchste Stufe, weil ich derzeit auch keine Livestreams mehr mache und so weiter und so fort, aber das ist ein anderes Thema. Also keine Livestreams mehr mit Zuschauern zusammen, das mache ich schon seit Jahren nicht mehr. Aber wenn ihr gerne in Zukunft weiterhin die Videos auf Mr. Merp vorher sehen wollt, das gibt es erstmal nur auf Mr. Merp logischerweise, dann dürft ihr gerne Kanalmitglied werden, ne? Dann schalte ich euch jedes dieser Videos am Anfang des Monats frei. Also jetzt zum Beispiel im April würde ich euch alle Videos freischalten, die ich jetzt schon aufgenommen habe. Es sind sehr viele, die im April kommen würden. Das betrifft eigentlich fast alle Let's Plays, die momentan aktuell laufen. Und wenn ihr in Zukunft in diesen Videos als Charakter, als Einheit, als Gebäude, als Held vorkommen wollt, ich benenne euch hiermit Freiwillige vor, also einer neuen Mitgliedskanalstufe im Spiel. Und dann seid ihr vielleicht einer meiner Biber oder einer meiner Generäle oder Helden in Warhammer 3 und so weiter und so fort. Und das werde ich halt immer jedes Mal in dem Moment, wenn ich es aufnehme, hier gucken, wer ist in der Liste bei Freiwillige vor, und der kommt dann ins Spiel. Und dann fülle ich das Ganze dann noch mit den Patreons der Gefährtenstufe auf. So ist momentan mein Plan, Freunde. Und ich hoffe, es gefällt euch. Vor allem, ihr dürft nicht vergessen, wenn ihr Freiwillige vorhabt, habt ihr auch alle Vorteile, die ihr auch beim Merpliten noch habt. Ne? Also ihr könnt auch alles vorher sehen. Nur damit ihr Bescheid wisst. So, und jetzt kommen wir noch zu den letzten beiden Punkten. Ich habe jetzt ein neues Mikro, wie ihr schon gesehen habt. Und ich klinge vielleicht auch ein bisschen anders. Das dürfte dem einen oder anderen aufgefallen sein. Ich habe mir dieses Rodecaster Duo gekauft, das mir auch tatsächlich finanziert worden ist von den lieben Livestream-Zuschauern. Nochmal vielen lieben Dank dafür, weil ich nämlich aus meinen technischen Gründen nicht bei Rustalot mitmachen konnte. Ich hatte bis jetzt ein Software-Setup, das hat allerdings verhindert, dass ich entweder den einen PC oder den anderen PC soundtechnisch irgendwie übertragen konnte. Und jetzt habe ich mir dieses Ding hier gekauft, und damit funktioniert das bis jetzt einwandfrei. Und ich habe mich zwar erstmal ein bisschen dran gewöhnen müssen, aber es läuft. Also nur falls ihr euch gewundert habt, warum klingt der Merp plötzlich in manchen Folgen anders in den neueren, das liegt einzig und allein an diesem Teil hier. Und auch an diesem Mikrofon natürlich, das ihr gerade eben sehen könnt. Und das letzte, worüber wir noch sprechen wollen, Leute, ist, es gibt diesen Tinto Talks Bereich bei Paradox. Manche von euch wissen es vielleicht schon, manche vielleicht noch nicht. Es gibt inzwischen ganz, ganz starke Hinweise darauf, zwar noch keine offizielle Information, soweit ich weiß, also noch keine Ankündigung oder so. Aber es wird wohl Europa Universalis 5 geben, denn das, was hier Tinto, also eine der Tochterfirmen von Paradox Interactive, hier tatsächlich ja, so präsentiert, das schreit in meinen Augen schon sehr, sehr stark nach Europa Universalis 5, wenn man sich das hier mal anguckt. Na Leute, also wir können uns auf etwas freuen. Ich werde natürlich auch da dranbleiben. Ich hoffe, ihr bleibt auch an mir dran, an meinen neuen Kanälen oder auch an den alten. Und damit bedanke ich mich bei euch für eure Aufmerksamkeit.
Wünsche euch noch einen schönen Start in die Woche. Macht's gut, schöne Zeit. Tschüss und ade.